Friedrich Schiller Heru und Leander Seht ihr dort die alter grauen Schlösser sich entgegenschauen, leuchtend in der Sonne Gold, wo der helle Spond die Wellen brausend durch der Dardanellen hohe Felsenpforte rollt? Hört ihr jene Brandung stürmen, die sich an den Felsen bricht? Asien riss sie von Europen, doch die Liebe schreckt sie nicht. Herus und Leanders Herzen rührte mit dem Pfeil der Schmerzen Amors heilige Göttermacht. Hero schön wie Hebe blühend, er durch die Gebirge ziehend, rüstig im Geräusch der Jagd. Doch der Väter feindlich zürnend trennte das verbundene Paar und die süße Frucht der Liebe hing am Abgrund der Gefahr. Dort auf Sestos Felsenturme, den mit ewgem Wolkensturme schäumend schlägt der helle Spond, saß die Jungfrau einsam grauend, nach Abydos Küste schauend, wo der Heißgeliebte wohnt. Ach, zu dem entfernten Strande baut sich keiner Brücke Steg und kein Fahrzeug stößt vom Ufer. Doch die Liebe fand den Weg. Aus des Labyrinthes Pfaden leitet sie mit sicherem Pfaden. Auch den Blöden macht sie klug, beugt ins Joch die wilden Tiere, spannt die feuersprühenden Stiere an den Diamanten entflug. Selbst der Stix, der neunfach fließet, schließt die Wagende nicht aus, mächtig raubt sie das Geliebte aus des Pluto finstrem Haus. Auch durch des Gewässers Fluten mit der Sehnsucht feurigen Gluten stachelt sie Leanders Mut. Wenn des Tages heller Schimmer bleichet, stürzt der kühne Schwimmer in des Pontus finstre Flut, teilt mit starkem Arm die Woge strebend nach dem teuren Strand, wo auf hohem Söller leuchtend winkt der Fackel heller Brand. Und in weichen Liebesarmen darf der glückliche Erwarmen von der schwer bestandenen Fahrt und den Götterlohn empfangen, den in seligem Umfangen ihm die Liebe aufgespart, bis den säumenden Aurora aus der Wonne Träumen weckt und ins kalte Bett des Meeres aus dem Schoß der Liebe schreckt. Und so flohen dreißig Sonnen schnell im Raub verstohlener Wonnen dem beglückten Paar dahin, wie der Brautnacht süße Freuden, die die Götter selbst beneiden, ewig jung und ewig grün. Der hat nie das Glück gekostet, der die Frucht des Himmels nicht raubend an des Höllenflusses schauervollem Rande bricht. Hesper und Aurora zogen wechselnd auf am Himmelsbogen, doch die Glücklichen, sie sahen nicht den Schmuck der Blätter fallen, nicht aus nordsbeeisten Hallen den ergrimten Winter nahen. Freudig sahen sie des Tages immer kürzern, kürzern Kreis, für das längere Glück der Nächte danken sie betört dem Zeus. Und es gleichte schon die Waage an dem Himmel Nächt und Tage, und die holde Jungfrau stand harrend auf dem Felsenschlosser, sah hinab die Sonnenrosse fliehen an des Himmelsrand. Und das Meer lag still und eben, einem reinen Spiegel gleich, keines Windes leises Weben regte das kristallne Reich. Lustige Delfinenscharen scherzten in dem silberklaren reinen Element umher, und in schwärzlichtgrauen Zügen aus dem Meergrund aufgestiegen, kam der Thetis Buntes her. Sie, die Einzigen, bezeugten den verstohlenen Liebesbund, aber ihnen schloss auf ewig Hekate den stummen Mund. Und sie freute sich des schönen Meeres, und mit Schmeicheltönen sprach sie zu dem Element, »Schöner Gott, du solltest trügen!« Nein, den Frevler straf ich Lügen, der dich falsch und treulos nennt. Falsch ist das Geschlecht der Menschen, grausam ist es Vaters Herz, aber du bist mild und gütig, und dich rührt der Liebe Schmerz. In den öden Felsenmauern müsst' ich freudlos einsam trauern und verblühen in ewgem Harm, doch du trägst auf deinem Rücken ohne Nachen, ohne Brücken mir den Freund in meinen Arm. Grauenvoll ist deine Tiefe, furchtbar deiner Wogenflut, aber dich erfleht die Liebe, dich bezwingt der Heldenmut. Denn auch dich, den Gott der Wogen rührte, Eros mächtiger Bogen, als des goldenen Witters Flughelle mit dem Bruder fliehend, schön in Jugendfülle blühend über deine Tiefe trug, Schnell von ihrem Reis besieget griffst du aus dem finstern Schlund, zogst sie von des Widders Rücken nieder in den Meeresgrund. Eine Göttin mit dem Gotte in der tiefen Wassergrotte lebt sie jetzt unsterblich fort, hilfreich der verfolgten Liebe zähmt sie deine wilden Triebe, führt den Schiffer in den Port. Schöne, helle, holde Göttin, selige, dich fleh ich an, bring auch heute den Geliebten mir auf der gewohnten Bahn. Und schon dunkelten die Fluten und sie ließ der Fackel bluten von dem hohen Söller wehen. Leitend in den öden Reichen sollte das vertraute Zeichen der geliebte Wanderer sehen. Und es saust und dröhnt von Ferne, finster kräuselt sich das Meer und es löscht das Licht der Sterne und es naht Gewitter schwer. Auf des Pontus weite Fläche legt sich Nacht und Wetterbäche stürzen aus der Wolken Schoß, Blitze zucken in den Lüften und aus ihren Felsen grüften werden alle stürmelos, wühlen ungeheure Schlünde in den weiten Wasser schlund. Gähnend wie ein Höllenrachen öffnet sich des Meeres Grund. Wehe, wehe mir, ruft die Arme jammernd, großer Zeus, erbarme, ach, was wag dich zu erflehen, wenn die Götter mich erhören, wenn er sich den falschen Meeren preisgab in des Sturmes wehen. Alle mehrgewohnten Vögel ziehen heim in eilger Flucht, alle sturmerprobten Schiffe bergen sich in sicherer Bucht. Ach, gewiß, der Unverzagte unternahm, das oft gewagte, denn ihn trieb ein mächtiger Gott. Er gelobte mir's beim Scheiden mit der liebeheiligen Eiden, ihn entbindet nur der Tod. Ach, in diesem Augenblick geringt er mit des Sturmes Wut und hinab in ihre Schlünde reißt ihn die empörte Flut. Falscher Pontus, deine Stille war nur des Verrates Hülle, einem Spiegel warst du gleich, tückisch roten deine Wogen, bist du ihn herausbetrogen in dein falsches Lügenreich. Jetzt in deines Stromes Mitte, da die Rückkehr sich verschloss, lässtest du auf den Verratenen alle deine Schrecken los. Und es wächst, des Sturmes toben, hoch zu Bergen aufgehoben, schwillt das Meer, die Brandung bricht, schäumend sich am Fuß der Klippen, selbst das Schiff mit Eichenrippen nahte unzerschmettert nicht. Und im Wind erlischt die Fackel, die des Pfades Leuchte war. Schrecken bietet das Gewässer, Schrecken auch die Landung dar. Und sie fleht zu Aphrodite, dass sie dem Orkan gebiete, sänftige der Wellen Zorn und gelobt, den strengen Winden reicher Opfer anzuzünden, einen Stier mit goldenem Horn. Alle Göttinnen der Tiefe, alle Götter in der Höhe, fleht sie, lindernd Öl zu gießen, in die sturmbewegte See. Höre meinen Ruf erschallen, steig aus deinen grünen Hallen, selige Leukothea, die der Schiffer in dem öden Wellenreich in Sturmesnöten rettend oft erscheinen sah. Reich ihm deinen heilgen Schleier, der geheimnisvoll gewebt, die ihn tragen, unverletzlich aus dem Grab der Fluten hebt. Und die wilden Winde schweigen. Hell an Himmelsrande steigen Eors Pferde in die Höhe, friedlich in dem alten Bette fließt das Meer in Spiegelglätte, heiter lächelnd Luft und See. Sanfter brechen sich die Wellen an des Ufers Felsenwand und sie schwemmen ruhig spielend einen Leichnam an den Strand. Ja, er ist's, der auch entseelet seinem heilgen Schwur nicht fehlet. Schnellen Blicks erkennt sie ihn. Keine Klage lässt sie schallen, keine Träne lässt sie fallen. Kalt, verzweifelnd, starrt sie hin. Trostlos in die öde Tiefe blickt sie in des Älters Licht und ein edles Feuer rötet das Erbleichte an Gesicht. Ich erkenne euch, ernste Mächte, strenge treibt ihr eure Rechte furchtbar, unerbittlich ein. Früh schon ist mein Lauf beschlossen, doch das Glück hab ich genossen und das schönste Los war mein. Lebend hab ich deinem Tempel mich geweiht als Priesterin, dir, ein freudig Opfer, sterb ich, Venus, große Königin. Und mit fliegendem Gewande schwingt sie von des Turnes Rande in die Meerflut sich hinab. Hoch, in seinen Flutenreichen wälzt der Gott die heilgen Leichen und er selber ist ihr Grab. Und mit seinem Raub zufrieden zieht er freudig fort und gießt aus der unerschöpften Urne seinen Strom, der ewig fließt. Das war die Ballade Hero und Leander von Friedrich Schiller. In meinem nächsten Beitrag in ein paar Tagen stelle ich euch mal wieder eins meiner LibriVox-Hörbücher vor, diesmal Die Hochzeit des Mönchs von Konrad Ferdinand Mayer. Ich danke euch herzlich fürs Lauschen und sage Tschüss und bis bald, eure Eva. Die Hochzeit des Mönchs